Ich habe mir hier die erste HTX USB 3.0 HDD Docking Station gekauft. Dabei sind ein USB 3.0 Adapterkabel von USB 3 auf demselben Stecker. Ja, und ich zeige euch einfach mal, was mein Problem ist. An sich, qualitativ wirkt die eigentlich sehr gut, ist leicht, also es wirkt nicht so, als wäre das wirklich so eine, es ist nicht schwer. Ich zeige euch es einfach. Ich finde dafür keine Erklärung. Weil, wenn man sowas verkauft, oder wenn so ein Produkt zu machen, kann auch sein, dass es eine Fehlproduktion ist, ist es halt ein bisschen blöd. Wir gehen jetzt hin. Ich stecke jetzt den USB 2 Port von der Docking Station hier. Stecke ich jetzt einfach mal in den Rechner ein. Ne? Hier, schön. Auch USB 2, also USB 2. Oh. Was denn nun? Ja. Die ganzen USB-Ports funktionieren danach nicht mehr. Gut. Also schätze ich mal, wird da die Power Protection reingegangen sein und hat die USB-Ports deaktiviert. Wenn ich das USB-Kabel jetzt wieder rausziehe. Oh, es ist das Ding umgefallen. Geht's wieder. Ja, gut. Dann. Ganz blöd. USB 3 Port, was mir halt den halben Herzinfarkt geschafft hat. Ach, jetzt kriege ich da nicht rein. Es ist so eng. Haha. Nehmen wir doch den hier. So, jetzt ganz blöd. Der USB 3 Port. Zack, Rechner aus. Versuchen den Rechner zu starten. Es passiert nichts. Docking Station ist hier, ne? Also ich verarsche euch nicht. Docking Station ist hier. Ich hole das Ding raus. Hier ist die Docking Station mit dem dazugehörigen Kabel. Und zack, Rechner geht wieder an. Bei so einem Gaming-Rechner ist es echt innerlich immer ein Wutausbruch, wenn der aus irgendeinem Grund nicht angeht. Das kann auch verdammt schnell sehr teuer werden. Also achtet bitte darauf beim Kauf, testet es womöglich irgendwie vorher und schließt es nicht an eurem Haupt-PC an, wenn ihr die Möglichkeit habt.